Ich denke, dass sich Parks unbedingt auf die Gesundheit und die Lebensqualität auswirken. Also ohne Park, ohne frische Luft wäre mein Leben nicht so schön, wie ich es im Moment habe. Ich würde mir definitiv mehr Grünflächen wünschen. Grün ist natürlich immer schöner als irgendwie Grau und Beton und alles zugepflastert, weil das einfach Leben ermöglicht. Wir sind der Meinung, jedes Fleckchen Grün macht die Stadt schöner und erhöht auch deutlich die Lebensqualität. Also ich meine, da kann man nicht genug von haben. Ich fände zum Beispiel begrünte Häuser, begrünte Häuser Dächer ganz toll. Bis zum nächsten Mal.